So, play like a legend. Ah, let's play like a legend. Ach, give up trotz! Hallo meine Lieben und herzlich willkommen bei Holston TV, sagt euch der Opa Mario der alte Sack. Rückrunde gegen Samba. Ah, rein theoretisch. Sieht dann jetzt aus wie weniger Wind. Ja, der war das vorhin, also der viele Wind. Gut. Ich wünsche euch viel Spaß. Aber ich hoffe, das wüsste auch so. Nur das ist die Hauptsache. Gesundheit ist das Wichtigste. Und dann der Spaß. Der trägt viel zu Gesundheit mit bei. Leider kann auch nicht alle Sachen beeinflussen. So, Schnuckelchen. So, mach ich so und dann mach ich einen drauf. Ich mach einen drauf. Ein Prozent meine ich natürlich. Okay, sind zwei geworden. Ich hab's ja. So. We're not a bad shot, that one. Henny, you've had the chance to have a look over this one? We're fifteen feet out. He's been staring this one down. Das ist weniger als ein Viertel vom Rand. Die, ne, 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 ne. Das wird einfach ein Confidence Builder. Manchmal wird es mir immer richtig schwindelig, wenn ich da erzähle, so Viertel und Halbe und meine eigentlich das Gleiche und mal rechne ich vom grünen Rand weg und mal direkt vom Loch immer. All kinds of problems is the pitches from left to right down towards the water. It's a birdie opportunity if you're bold enough to take on the T-Shot. And the T-Shot looks pretty good. Wieder für die Macht. Gut. Und nochmal über die Afflutzung hier. Ich fälle von da. Nein, nur sollte es eigentlich ... Er sollte eigentlich bremsen. Okay. Okay. Let's go. Okay. Okay. Good. Good. Gut. Der Ball gefällt mir doch. Der Ball, das habe ich natürlich ausgesucht. das hat was als nur so ein stupider weißer ball sieht schöner aus hier ist ein paar vor wir können uns austoben guck es ist Bis dahin kommen wir. Nicht über den Rand, bitte nicht über den Rand. Das ist meine größte Sorge im Moment. Und noch ein bisschen. Das ist mein Stuhl. Dankeschön. Serben kann man nicht genug haben. Blödes Loch dabei ist da. Wunderschönig, als andere wo die Schläge alle hin sind. Das ist mein Stuhl. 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 Die Spielzeit ist noch auf der Liederbohr. Mal sehen, was hier bei der 5. mit voller bremse aber von muttert scheiße wird aber geht trotzdem auch gut das ist zu viel das sollte nicht dann sollte er eigentlich bremsen so lange es kein U-Boat ist bitte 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 fast schade gerade so gerade noch so erwischt schade noch so erwischt mit schwer Polkowal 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 langes Jahr mit bremsen die habe ich wohl nicht die gleiche scheiße ja aber da sind wir wirklich noch auf dem gras gelandet vorhin jetzt muss man schön aufpassen das war nicht im wasser landen mit schluggerät die wir haben ausgesucht mit mitsch 8 Meter tatsächlich um die kleine stückchen da ja strafe das ist die rechte strafe kann ich nicht anders bezeichnen wenn man so bescheuert ist